Hallo, eine neue Folge von Wayne erklärt. Heute wenn, wann, als. Alle drei Wörter, wenn, wann und als, können im Englischen mit when übersetzt werden. Aber es gibt sehr wichtige Unterschiede und darüber sprechen wir heute. Wenn es eine Frage ist, dann benutzen wir wann. Wann ist also ein Fragewort für direkte und indirekte Fragen. Als Beispiel zu direkten Fragen: Wann kommt der Zug? Wann bist du nach Hause gekommen? Die Frage beginnt mit dem Fragewort wann, dann das Verb und am Ende ein Fragezeichen. Indirekte Fragen haben kein Fragezeichen, werden aber so formuliert, dass klar ist, dass dieser zweite Teil des Satzes eine Frage impliziert. Zum Beispiel: Ich möchte wissen, wann du nach Hause gekommen bist. Oder er fragt, wann der Zug kommt. Das sind also indirekte Fragen und diese werden ebenfalls mit wann formuliert. Wenn und als sind Konjunktionen. Konjunktionen, die einen Nebensatz einleiten. Und das bedeutet, es gibt einen Hauptsatz, es gibt den Nebensatz mit als und wenn und das Verb steht am Ende des wenn oder als Satzes. Wenn der Nebensatz vor dem Hauptsatz steht, dann beginnt der Hauptsatz mit dem Verb, weil der Nebensatz Position 1 einnimmt. Hier als Beispiel: Wenn ich heute keine Hausaufgaben mache, das ist der Nebensatz, Position 1, Komma, muss ich morgen früher aufstehen. Muss steht direkt nach dem Komma, weil wir das Verb im Hauptsatz auf Position 2 brauchen und der Nebensatz Position 1 einnimmt. Was ist nun der Unterschied zwischen wenn und als? Wie schon gesagt, wenn und als können beide mit dem englischen when übersetzt werden. Zusätzlich kann das deutsche wenn auch mit dem englischen if übersetzt werden, als aber nicht. Außerdem gibt es noch ein paar andere Merkmale der beiden Konjunktionen. Das erste ist die Zeit. Wenn kann in der Vergangenheit oder Gegenwart stehen, als nur in der Vergangenheit. Wenn Sie also ein Präsens sehen, kann es nicht mit als stehen. Und das zweite ist die Häufigkeit. Wenn heißt, dass es mehrmals passiert ist, oft passiert ist oder sich wiederholt hat. Und dann können wir auch das wenn mit immer wenn erweitern. Als dagegen heißt, es ist einmal in der Vergangenheit passiert, entweder an einem Punkt oder über eine längere Zeit, die aber nicht unterbrochen wurde und auch nicht wiederholt wird. Hier ein paar Beispiele. Immer wenn ich bei meinen Großeltern war, hat meine Großmutter Kuchen gebacken. Das würde mit dem englischen when übersetzt, aber es passiert mehrmals, immer wenn ich dort war, jedes Mal. Jetzt ein Beispiel im Präsens, das dann eher mit if übersetzt würde. Wenn es regnet, nehme ich meinen Regenschirm mit. Regnet im Präsens, kann nicht mit als, muss mit wenn und ist auch eher mit if als mit when zu übersetzen. Für als. Als ich letzte Woche bei meinen Großeltern war, war meine Großmutter krank und konnte keinen Kuchen backen. Also normalerweise backt sie Kuchen, aber letztes Wochenende hat sie es nicht getan. Das ist also einmal passiert in der Vergangenheit und damit brauchen wir als. Ein zweites Beispiel. Als ich 15 Jahre alt war, wollte ich Arzt werden. Das war zwar die ganze Zeit so, als ich 15 Jahre alt war, aber es war eine Periode in der Vergangenheit, die hat sich nicht wiederholt und die wurde nicht unterbrochen und damit brauchen wir ebenfalls als. Und jetzt sind Sie dran. Überlegen Sie, ob Sie hier wenn, wann oder als brauchen. Handelt es sich um eine Frage? Dann benutzen Sie wann. Steht der Satz im Präsens oder ist es mehrmals passiert, dann benutzen Sie wenn. Ist der Satz in der Vergangenheit passiert und nur einmal oder eine Zeit lang, dann benutzen Sie als.
Pausieren Sie und denken Sie über jeden Satz einzeln nach. Und hier sind die Lösungen. Als ich 6 Jahre alt war, konnte ich noch kein Auto fahren. Das war die ganze Zeit so, als ich 6 Jahre alt war. Nicht mehrmals, sondern eine Periode lang in der Vergangenheit. Wann sollen wir uns morgen treffen? Das ist eine Frage, damit brauchen wir ein Fragewort und das ist wann. Wenn Tina möchte, kann sie mit uns ins Kino gehen. Das ist eher if als when und außerdem steht es im Präsens und damit muss es wenn sein. Wir fragen uns, wann wir uns morgen treffen sollten. Das ist eine indirekte Frage, also brauchen wir wann. Als ich gestern nach Hause kam, war das Essen schon fertig. Das passiert nicht immer, sondern das ist gestern passiert, einmal in der Vergangenheit und damit brauchen wir als. Ich habe viel gelesen, als ich in der Schule war. Jetzt tue ich es vielleicht nicht mehr, aber als ich in der Schule war, habe ich viel gelesen. Das war also die ganze Schulzeit so, ohne Unterbrechung und wurde nicht wiederholt in der Vergangenheit, damit als. Erik überlegt, wann er Hausaufgaben machen soll. Er überlegt und dann kommt die Frage, die er sich überlegt und damit wann. Wir sind als Kinder immer ins Schwimmbad gegangen, wenn das Wetter schön war. Das ist in der Vergangenheit, aber es wiederholt sich. Immer wenn das Wetter schön war, sind wir ins Schwimmbad gegangen und dann brauchen wir wenn. Das war's. Tschüss.